Ja, guten Tag. Ich begrüße Sie auch zum ersten Pressestatement nach der Sommerpause. Dazwischen ist ja doch einiges passiert im Land und man muss natürlich sagen, eine Regierung, die bei Landtagswahlen krachend abgewählt wird, deren Fortsetzung sich aktuell exakt 0% der Bevölkerung wünschen und die außerdem noch nicht mal in der Lage ist, einen soliden Haushalt vorzulegen. So eine Regierung sollte wirklich dem Land nicht zumuten, sie noch ein Jahr lang ertragen zu müssen. Wir teilen die Kritik des Bundesrechnungshofs an den Haushaltstricks. Man kann wirklich sagen, das ist der vermutlich unseriöseste Haushalt in der Geschichte der Bundesrepublik. Und dabei geht es nicht nur um das Milliardenloch, 12 Milliarden. Im Politik-Neusprech heißen ja Haushaltslöcher jetzt Minderausgabe. Aber das Problem sind nicht nur die 12 Milliarden, sondern dass der Haushalt insgesamt teilweise auf Annahmen beruht, die in vieler Hinsicht nicht eintreten werden. Also der Haushalt beruht ja zum Beispiel darauf, dass die Wirtschaft nächstes Jahr mindestens um 1% wächst, dass das Wachstumspaket der Bundesregierung sogar noch 0,5% weiter nach oben zieht. Wir haben aber jetzt seit Jahren erlebt, dass die Forschungsinstitute, die Wirtschaftsinstitute ihre Wachstumserwartungen von Jahr zu Jahr immer wieder nach unten korrigieren mussten, weil die Politik der Ampel dazu führt, dass die deutsche Wirtschaft im besten Falle stagniert, teilweise sogar massiv schrumpft. Und da die Ampel ja offenbar ihre Politik nicht ändern will, ist auch wenig zu hoffen, dass im nächsten Jahr große Wachstumssprünge möglich sind. Also selbst die 12 Milliarden sind wahrscheinlich nicht das Ende der Fahnenstange. Außerdem gibt es viele Posten im Haushalt, die eigentlich eher Wünsch-dir-was-Posten sind. Also zum Beispiel auch im Bürgergeld wird ja gesagt, ja, da sinken die Ausgaben, weil ja mehr Menschen in Arbeit kommen. Dass mehr Menschen in Arbeit kommen, ist zum einen wenig zu erwarten, wenn man gleichzeitig bei Qualifizierung und Weiterbildung spart. Vor allem ist es aber auch nicht zu erwarten, wenn man sich die aktuelle konjunkturelle Situation ansieht. Also das, was wir in der Presse lesen und entnehmen können, ist ja, dass immer mehr Unternehmen, auch große Unternehmen, Entlassungen ankündigen. Und gerade bei kleinen und mittleren Unternehmen ist es ja teilweise wirklich so, dass ihnen das Wasser bis zum Hals steht, dass Insolvenzen deutlich steigen. Also wie hier eine deutlich höhere Beschäftigung zustande kommen soll, wird das Geheimnis dieser Ampel bleiben. Zu VW beispielsweise werde ich nachher auch noch was sagen. Und deswegen muss man sagen, aus vielen Gründen, man kann die Bundesregierung nur auffordern, entweder sich vom Acker zu machen oder aber einen soliden und seriösen Haushalt aufzustellen. Und da haben wir durchaus Vorschläge. Wir haben ja schon vor einiger Zeit einen 5-Punkte-Plan vorgelegt. Den möchte ich ja auch noch mal vorstellen. Es wäre ja möglich, selbst in dieser konjunkturellen Situation, die man natürlich durch eine bessere Politik auch ins Positive wenden könnte. Aber selbst mit den vorhandenen Einnahmen könnte man wesentlich besser wirtschaften. Das erwarten ja auch die Bürgerinnen und Bürger, dass mit ihrem Steuergeld wenigstens Sinnvolles finanziert wird und nicht Unsinniges. Und auf der anderen Seite, und das sehen wir ja auch in diesem Haushalt, noch bei Rente oder Gesundheit gekürzt wird. Also was wäre möglich? Das eine ist etwas, was wir immer schon fordern, aber was natürlich an Brisanz nicht verloren hat. Und es ist ja auch bemerkenswert, dass jetzt selbst der Kanzler offenbar sich genötigt sieht, einzulenken. Wir haben immer gesagt, mit Waffenlieferungen beendet man den Ukraine-Krieg nicht. Es braucht endlich diplomatische Bemühungen, auch der Bundesregierung. Wir haben ja im aktuellen Haushalt, also dieses Jahr, 8 Milliarden, die für Waffen für die Ukraine bereitgestellt werden. Noch sehr viel mehr Geld übrigens über die europäischen Fazilitäten, auch die dann in den Staatshaushalt der Ukraine fließen. Im nächsten Jahr sind 4 Milliarden für Waffenlieferungen vorgesehen, wobei auch dieser Posten, das war ja ursprünglich in diesem Jahr auch so, waren es erst 4 Milliarden, dann hat man aufgestockt. Nächstes Jahr, sagt zunächst Scholz, sollen ja die Zinseinnahmen des eingefrorenen russischen Vermögens herangezogen werden. Das wissen alle und das wissen vor allem die mit dem Vorgang eher Betrauten, dass das auch eher ein Wünsch-dir-was-Posten ist, weil das rechtlich auf ausgesprochen wackeligen Beinen steht. Das heißt, wenn es nicht gelingt, diesen Krieg zu beenden, dann werden diese 4 Milliarden eben nicht am Ende stehen bleiben, sondern es wird mehr werden. Deswegen haben wir das jetzt durchaus begrüßt, dass Herr Scholz gestern öffentlich erklärt hat, er sei jetzt auch für Friedensverhandlungen. Ich erinnere daran, als wir als BSW oder auch ich persönlich schon, bevor es das BSW gab, immer wieder gefordert haben, dass auch mit Russland verhandelt werden muss, weil man diesen Krieg nicht anders beenden kann. Dann wurden wir ja wirklich geächtet als Putin-Freunde
Freunde und uns wurde entgegengehalten, dass man mit diesem Mann nicht verhandeln kann. Also es ist begrüßenswert, dass jetzt auch Kanzler Scholz offenbar begriffen hat, dass man militärisch diesen Krieg nicht beenden kann und dass immer mehr Waffen eben nicht bedeuten, dass irgendwann ein Kriegsende in Reichweite kommt. Also muss man hoffen, dass dieser Weg jetzt konsequenter beschritten wird. Es wäre neben dem, und das ist natürlich viel wichtiger, dass es sehr viele Menschenleben retten würde, dass es einfach auch ein unglaubliches Leid in der Ukraine beenden würde, dass es die Gefahr auch für uns, in diesen Krieg hineingezogen zu werden, eben beenden würde, wenn der Krieg beendet und wenn die Waffen schweigen. Neben alledem wäre das natürlich auch eine Entlastung für den Haushalt. Es wären immerhin diese 4 Milliarden dann wieder frei. Wir brauchen eine Kehrtwende in der Flüchtlingspolitik. Verbal sagen das inzwischen alle, aber verbal ist das eine und real etwas tun ist etwas anderes. Im aktuellen Haushalt, also in diesem Jahr, sind ja fast 30 Milliarden Euro allein im Bundeshaushalt für Zuwanderung und Flüchtlingspolitik vorgesehen. Das akzeptieren die Menschen einfach nicht mehr, weil es sind riesige Beträge in einem Land, wo die Schulen marode sind, wo das Bildungssystem daran scheitert, jedem Kind auch nur ordentlich lesen, rechnen und schreiben beizubringen, wo viele ältere Menschen in Pflegeheimen mit massiven Zuzahlungen oder auch ihre Kinder mit massiven Zuzahlungen konfrontiert werden, wo ganz, ganz viel in der Infrastruktur marode ist und wo tatsächlich auch viele Probleme sich durch den hohen Zuzug verschärft haben. Ich will deswegen auch gleich noch etwas zum Migrationsgipfel sagen, aber konkret auch das, 30 Milliarden im Haushalt, dieser Betrag ließe sich halbieren, wenn man eine andere Flüchtlingspolitik machen würde. Und die ist aus vielen Gründen dringend angesagt, weil unser Land einfach und vor allem auch die Städte und Gemeinden mit der aktuellen Situation völlig überfordert ist. Bleibt ein dritter Punkt, das Heizgesetz, 16 Milliarden dieses Jahr, 14 Milliarden im nächsten Jahr für eine Maßnahme, deren klimapolitische Folgen oder klimapolitische Auswirkungen die Regierung selber noch nicht mal beziffern kann. Wir hatten sie ja mal gefragt. Am Anfang hieß es, ja, der CO2-Ausstoß könnte bis 2030 da um 1,5% gesenkt werden. Dann hat man das Gesetz ja zum Glück etwas abgeschwächt. Jetzt weiß man gar nicht mehr, wie viel das an Auswirkungen hat, aber es kostet sehr viel Geld, dieses unsinnige Gesetz zu kippen, das auch nur Verunsicherung hervorgerufen hat. Ich meine, es hat ja noch nicht mal der Wärmepumpenindustrie, was Herr Habeck vielleicht wollte, einen großen Aufschwung beschwert, weil durch die vielen Unwägbarkeiten, auch jetzt mit der kommunalen Wärmeplanung, ist es ja eher so, dass der Absatz der Wärmepumpen stockt. Aber völlig unabhängig davon, es ist eben auch nicht die Technologie, mit der man ältere und schlechter gedämmte Häuser klimaneutral heizen kann, sondern wir brauchen andere Wege, wenn wir uns hier für eine Zukunftswirtschaft aufstellen wollen. Also da sind 14 Milliarden, die man sehr wohl auch sparen könnte. Vierter Punkt, wir sind, das ist ja nicht unbekannt, gegen die extreme Aufrüstung, die wir seit Jahren erleben. Selbstverständlich sind wir der Meinung, dass die Bundeswehr ausreichend oder ausgestattet sein muss, um unser Land verteidigen zu können. Allerdings, wenn wir dann schauen in den Rüstungsetat, nicht nur der extreme Aufwuchs und die zusätzlichen sozusagen Waffengattungen, die dort angeschafft werden und Raketen sind ein großes Problem, sondern man sieht natürlich auch, dass viele Posten, also viele Dinge, die in Auftrag gegeben werden, ganz erstaunlicherweise im Zuge der Auftragsvergabe und in den Monaten danach ihre Preise verdoppeln, verdreifachen, teilweise verfünffachen. Dass teilweise Dinge angeschafft werden, die noch nicht mal militärisch einen Sinn machen. Vor einiger Zeit hat die Bundeswehr zum Beispiel, wurden für über 1 Milliarde Euro Funkgeräte beschafft, die dann noch nicht mal in die Panzer und Geländewagen passen. Es gibt immer wieder Beispiele dafür, dass Hubschrauber, Fregatten und andere in Auftrag gegeben werden, meistens bei einem ganzen Konsortium von Rüstungskonzernen, damit die sich ja nicht Konkurrenz machen, sondern sich auf den höchsten Preis verständigen können und der Preis steigt weiter.